Der Jersi Schore-Darsteller wird Papa. Zum ersten Mal, dieser Jersi Schore-Darsteller wird Papa. Jetzt muss sein Leben ruhiger werden. 32, machte sich bei vielen Reality-TV-Fans mit der partywütigen Bande von Jersi Schore einen Namen. Doch diese wilden Tage sind jetzt vorbei, gemeinsam mit seiner Freundin erwartet der 32-Jährige nun nämlich ein Baby. Wie Osweglü berichtet, ist die Freundin des TV-Stars bereits im sechsten Monat schwanger. Ein kleines Mädchen wird in wenigen Monaten das Leben des Paares gehörig auf den Kopf stellen. Doch ist sich sicher, dass seit der Herausforderung gewachsen ist, ich bin es ja gewohnt, von Mädels umgeben zu sein. Schließlich bin ich mit Schwestern aufgewachsen, freute er sich im Interview auf den Nachwuchs. Für den Partygänger ist es das erste Kind. Doch mit hat er eine erfahrene Mama an seiner Seite. Sie hat aus einer früheren Beziehung bereits einen elfjährigen Sohn. Und auch innerhalb der Jersi Schore Clique ist nicht das erste Kastmitglied, das in die Elternroll schlüpft, auch Nicoles Nogi Polizzi, 30, Paul Pauli de Delvecchio, 37, und Jennifer Jovali, 31, haben bereits Kiez. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017